Den coolen Blick haben sie drauf. Wenn Papa und Sohnemann zusammenkommen, dann wird aber meistens eher gelacht. Zumindest versprühen die neuen Aufnahmen aus dem privaten Familienalbum der Brosnans eine Menge Harmonie. Stolze 68 Jahre wird Familienoberhaupt Pierce nun schon. Dass der ehemalige James Bond-Darsteller über die Jahre allerdings nicht an Coolness eingebüßt hat, beweisen die neuesten Fotos mit Sohn Paris. Letzterer will den Ehrentag seines berühmten Vaters natürlich nicht verstreichen lassen, ohne ihm auch in aller Öffentlichkeit zu gratulieren. Deshalb leitet er die herzerwärmende Bildergalerie mit den Worten »Alles Gute zum Geburtstag, Papa!« auf weitere gemeinsame Erinnerungen, »Gramour« ein. Die beiden Wörter stammen dem Gälischen und bedeuten übersetzt »große Liebe«. Eine besondere Huldigung an seinen irischen Vater. Dass Paris wohl einen der lässigsten Papas sein Eigen nennen darf, wird bei der legeren Kluft der Brosnan Herren klar. Das Duo posiert Seite an Seite im lässigen Partnerlook. Dem ernsteren Modelblick vom ersten Foto können sie allerdings nicht lange standhalten. Schnell liegen sie sich in den Armen, lachen gemeinsam und schauen sich vielsagend in die Augen. Stolz und Bewunderung liegen hier in der Luft. Bei diesen rührenden Aufnahmen dürfte auch Mama Kidi ordentlich ins Strahlen kommen.